Die Erde ist des Herrn, geliehen ist der Stern, auf dem wir leben. Darum sei zum Dienst bereit, gestundet ist die Zeit, die uns gegeben. Gebrauche deine Kraft, denn wer was Neues schafft, der lässt uns hoffen. Vertraue auf den Geist, der in die Zukunft weist, Gott hält sie offen. Geh auf den anderen zu, zum Ich gehört ein Du. Um mir zu sagen, leg deine Rüstung ab. Weil Gott uns Frieden gab, kannst du ihn wagen. Verlier nicht die Geduld, inmitten aller Schuld ist Gott am Werken. Denn der in Jesus Christ ein Mensch geworden ist, bleibt unsere Stärke. Von dem Geist. Verdammt. Geist. Geist. Geist.